Hi, ich bin Eveline im Tortenland und heute bleibt der Backofen kalt. Ich mache heute eine ganz einfache Schmandtorte mit Mandarinen ohne Backen. Da macht die Arbeit der Kühlschrank. Der Boden der Torte ist ein leckerer Keksteig und genau den mache ich jetzt. Dafür brauche ich einen Tortenring, Backpapier, leckere Kekse und zerlassene Butter. Als erstes zerbrösel ich die Kekse. Runde 2. Dann kommt die geschmolzene Butter dazu und jetzt wieder alles gut verrühren. Ab in die Backform und dann einfach festdrücken. Der leckere Keksteig ist jetzt fertig und geht für 30 Minuten in den Kühlschrank. Der Boden ist jetzt schön durchgekühlt und weiter geht's mit der leckeren Creme. Und hierfür brauchst du folgende Zutaten: Schmand, griechischen Joghurt, Paradiescreme, Mandarinen, Schlagsahne, Sahnesteif und Kinderriegel und Mandarinen für die Deko. Los geht's mit der leckeren Füllung. Alles schön glatt streichen. Und dann die Mandarinen verteilen. Aber bitte mit Sahne. Die Sahne kommt jetzt als letzte Schicht auf den Kuchen. Der Kuchen geht jetzt für ein paar Minuten in den Kühlschrank. In der Zeit mache ich schon mal die leckere Deko. löse
ich nur noch den Tortenring ab und kann dann mit der Deko loslegen. So ganz ohne Schokolade geht's ja doch nicht, oder? Wenn dir mein Video gefallen hat, dann gib dem Video einen Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal. Bis bald. Ciao. Jetzt hört man das Wort nicht, das ich sagen will. Ich weiß es nicht mehr gut.